Je was geht ab, das ist Tatwaffe, direkt aus Köln, 100 Bars, A Cappella, out for fame. Ich handle mein Business gerissen wie die Vatikanbank. Ich bin so hard, du denkst, ich chille mit Marsianern. Die Typen wollen Stress, ich ruf den Mob an wie Frank Sinatra. Die Jungs haben wir gefressen, als ob sie aus Marzipan waren. Fahr mal ein bisschen schneller, da vorne läuft einer weg. Ich feuer auf seinen Arsch und denk mir, was schert mich euer Dreck? Ich rapp so fresh, als wär ich ein neuer Act. Ich verdien so viel 40.000, nimm mir die Steuer weg. Und trotzdem wollen sie fronten, als wär Tat nicht die Krone der Schöpfung. Ich rapp nicht die Bohne erschöpft und ich wechsle die Zeit. Zonen des Öfteren und dieser König wird er halt mit Krone geköpft. Junge, erzählt mir nix von Waffen oder Kugeln. Mozart, ihr spielt eure Rollen wirklich super. Soapstars, ihr habt keine Asse, doch ihr tut so. Poker, ich kill den Blatt mit einem Zug. Hoka und all die Rapper, die besser nicht rappen, sollten battle ich gegen die Wand, bis sie dort hängen. Postar, ich wette, ich kann jedem Deppen, der mich disst, sagen, was er ist. Baba Bang, ein toter Tat zu der Waffe. Wenn sie weiß, dass ich hör, komm, nimmt sie Spagat. In der Nacht macht sie sich frisch und greift sich den spitzen BH. Und ne Flasche von Chanel besprüht ihr Höschen, öffnet halbnackt ihre Türe und sagt, da bist du Waffe und ja, Mann, ich bin und bleib der Shit. Und es tut weh, wenn die Klinge einen trifft. Kannst du sehen, dass in dich und meine Klick das Gegenteil von Prostituierten, denn wir geben kein Fick. Ich spit und sitze im Audi und schwitze nicht wie ein Saudi. Ich bin fresh, als käme ich direkt aus dem Freezer. Von Kölle bis St. Pauli bekomm alle Mal aus's Maul. Ich bin so flas, als käme ich direkt aus dem Flieger. Arriba, arriba, andale, mach dich aus dem Staub, bevor ich dich auseinandernehme. Alter, ich sag dir, was mein Favorite-Beef war. Banjo gegen Flipstar, weil das MCs waren. Ich sag die Wahrheit wie bei der Beichte von einem Priester. Du verkaufst nicht ein Album ohne Features. Miami Beach war nice. Ich bleib am Ball, als ob ich FIFA heiß, Mann, ich fließ so nice. Yo, jeder Motherfucker meint, er wär der Mac. Du hast ein Problem, Alter, dann klären wir das jetzt. Rap ist Kokain, es wird immer mehr gestreckt, Alter, sag mir, wer ist fake, Alter, sag mir, wer ist echt, Mann. Der Shit sollte mich jucken, brännesseln. Vielleicht würde es das, wenn sie mehr als einen Fan hätten. Ich mein, ich war bisher dreimal in Manhattan. Zwing mich nicht, die Seite zu wechseln wie Anakin, sonst schlag ich dich grün und blau, Benetton. Alter, bleib auf dem Teppich, während ich abheb und davonflieg, als wär ich extraterrestrisch. Erich von Däniken, Alter, ich fahr kein Lambo, Gini, Mercy, Elago. Doch ich komm überall hin wie Abgeordnete der NATO. Bis dato schreib ich Geschichte wie ein Pharao im Sacko. Fuck, ich seh sogar stylisch aus in Hausschuhen wie ein Vato. Sich ausruhen verträgt sich nicht mit mir und meinen Interessen. Ich erzähl dir, was fing Pfarrer vor der Gemeinde in Messen. 16 Bars besetzen die Charts, ich verletz die Etikette. Ich bin weder Backpack noch Gangster, doch splatter andere Rapper. Zombie-Revival, ich fress Rapper mit Haut und Haaren und bomb sie wie ein Writer. Ich mach den Scheiß seit tausend Jahren und so kommt ihr nicht weiter. Typ, was sind 2000 Bars, ich hab 500 Songs und ich fahr weiter. Autobahn. Ey, manchmal muss es simpel sein, du suchst nen Flow, doch es ist wie mit Aliens. Du findest keinen, all die anderen Rapper, die von sich sagen, sie sind die Eins. Ihr seid nicht Obelix, ihr überhebt euch, Hinkelstein. Alter, ich steh wie die Alpen, man leg dich nicht mit dem Falschen an. Direkt aus der Belletage, Raps, mit denen ich Wellen schlag. Tatwaffe, ich scheiße auf, shake hands. Alter, ich brech dir deine Knochen auf der Tanzfläche und nenn das ganze Breakdance. Siehst du das Cover, du wärst so gerne mit drauf. Eine Million Klicks und keinen Tonträger verkauft. Alter, du und deine paar Plays. Alter, wenn ich gehen muss, dann nehm ich so viele von euch mit wie möglich. Scarface. Ich zeig dir die Straßen wie ein Routenplaner. Für jeden Fehler musst du bezahlen, verfluchtes Karma. Und ich seh überall nur Feinde, so wie Tupac damals. Motherfucker, ich war und bin die Zukunft, Futurama. Sie versprechen, dass man den Sieg bald sendet, aber sie haben vergessen, dass der Krieg nie endet. Tyrannen werden gestürzt, doch auf dem Thron sind vier Reiter der Apokalypse, während sich das Ozonloch erweitert. Alter, ich versteh die Welt nicht mehr und es gibt keine Untertitel. Alles bleibt beim Alten, sie morden für Geld in unserem Viertel. Und man feiert den Tod von Osama Bin Laden. Doch was wirklich mit ihm geschah, darf man Obama nicht fragen. Gott und Allah würden sagen, ist die Welt noch zu retten. Der Tisch ist gedeckt mit Toten und Satan kommt zum Essen. All der Big Brother is watching you, mein iPhone kann man orten. Ich achte auf alles, was ich tu. Die Wände haben Ohren, die Gletscher schmelzen in Patagonien und auf den Alpen. Mit jedem Hektar Wald verschwinden unerforschte Pflanzen. Wo sind Liebe und Frieden? Wo sind Reichtum und Vielfalt? Wir sollten wachsen und blühen, aber die Mächtigen machen nie Halt. Es geht weiter bis es heißt, sorry, wir wussten es ja. Doch wir taten es trotzdem, trotz Tschernobyl und Fukushima. Es ist so schade, ich seh mich nach einer Oase des Friedens. Shalom und Salam sind die schönsten Vokabeln. Aber was sollen wir uns noch zu Herzen nehmen? In der Welt, denn nur die ersten zählen. Auch wenn wir tragische Fährten gehen, auch in Wüsten kann ich noch die Gärten sehen. Ich folge den Stern am Himmelszelt. Wohin ich geh, das bestimme ich selbst. Und auch der mächtigste Mann der Erde ist und bleibt doch nur ein Kind der Welt. Tatwaffe, 100 Bars, A Cappella, Out for Fame. Ihr wisst, was gut ist. Soloalbum kommt, Firmaalbum kommt. Peace. Bis zum nächsten Mal.